Genau, dritter. Der viert. Kein Holz mehr. Nein. 5, 6, 7, 8. Und ja, wenn ich ehrlich bin, ich schon lange im Minecraft-Game, merkt man vielleicht ein bisschen, ja, lang. 10 Tage so. Da, ich habe eben gerade in der letzten Zeit ein bisschen anderes Zeug gamed. Und ich muss sagen, ich game jetzt Terraria. Ich habe es immer einen Scheiß gefunden, also ich habe es noch nie erkannt. Und dann, komm, probieren wir da mal. Ja, es ist speziell, es ist auch ein bisschen, ja, also nicht billig, es ist gut gemacht, nur für das es 2D ist. Aber ja, für mich, mal habe ich Bock auf so etwas und mal nicht. Es ist echt nicht schlecht gemacht und so, es hat echt gut Sachen dabei, aber ja, es ist nicht der Hammer oder der Hit, wie man so sagt. Und langsam wird unsere Monsterfalle doch zu etwas. Ha? Langsam schon. Ja, toll. Das treffen wir. Hui, getroffen. Oh mein Gott. Ja, scheiße, immer noch Connected Texte noch nicht. Unsere Farben sehen auch nicht scheiße aus, sehen noch gut aus. Und da ist unser Hundi mal gewesen. Hundi! Wo ist unser Hundi? Er ist abgehauen. Zu den Tonen. Ja, da muss ich auch noch viel verbessern. Da haben wir unser Ding wollen machen. Unser Enchanting Räumle. Ah, da unten wieder ein. Alter, Mann. Bin ich auf Drogen oder so? Nein, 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 auf Drogen bin ich nie. Ich werde nie auf Drogen sein. Und ich werde nie rauchen. Ich will nicht rauchen und nicht drogen. Weil es einfach nicht gut ist. Also ich finde es einfach nicht gut. Ist auch nicht gut, finde ich. Oh ja, Timber haben wir auch nicht im Ding. Ah, das ist aber schon lange her, wo wir Timber im Ding haben. Halt im Multiplayer haben wir auch Ding, der... Ja, es ist schon wieder 3 Assists Mod drin. Den kennen wir ja schon vom... Vorher, wie hat's schon wieder genau? Von Skyblock, genau. Und das ist echt nützlich, aber anders nützlich. Ich liebe den Mod. Also das Plugin, wie es gesagt. Und Holz kann man auch brauchen ein bisschen. Aber ja, wir so... Oh. Ja, wir sollen dann mal noch Eis dann auch. Ja, apropos Eis, ein Typ haben wir schon lange geschrieben. Oder ein Bob oder ein Mensch, keine Ahnung. Hat mir schon lange geschrieben, dass er wieder gerne mal will sehen, wie in Mine gehen. Ja, muss ich dir recht geben. Ich bin echt schon lange in der Mine gewesen, schon lange nicht mehr in der Mine gewesen, sorry, dass ich immer so schnell rede. Ja, und das werden wir auch kürzlich machen, aber ich habe jetzt so viel vor, sorry. Weil ich echt so viel will machen mit euch. Oder mit uns, oder Minecraft, keine Ahnung. Und ja, dann kann es lang gehen, bis wir dann mal Mine gehen. Dafür bitte ich mich entschuldigen. Weil es einfach nicht möglich ist, in einer kurzen Zeit so etwas machen. Weil ich schon alles vorgeplant habe, was machen und so. Wenn ich Bock habe. Und da machen wir nochmal eins höher. So. Weil es ja für Spinnen, nein, Spinnen sollten es eben nicht gehen, genau. Spinnen sollte es nicht gehen, genau. Nein, für Dinge, nicht für Skelett, Zombie und Creeper ist es gebaut. Für Enderman auch nicht, weil es tief machen, dass sie nicht können spawnen, weil Enderman es, ja, die fliegen eh um, gehen eh weg und machen alles kaputt, man. Eben, dann ist es eigentlich nur für die zwei gemacht. Für die drei, sorry. Und dann können wir so viel XP abgreifen, dass wir wirklich mal uns enchanten können wie noch etwas und so. Ja, ich freue mich richtig drauf. Natürlich möchte ich mich auch entschuldigen, ich tue es immer wieder entschuldigen, dass ich einfach so lange brauche auch. Ich weiß, ich brauche ein bisschen lang, ich weiß, leider ist halt so. Bis mal etwas Anrichtiges und auch so etwas finden und so. Ich habe jetzt schon jemanden gesehen, der Level 15 ist und hat schon Diamantenspitzhacke und alles so. Ich bin jetzt Level, also nein, nicht Level, Let's Play 60, schätze ich jetzt mal. Ich bin nicht sehr. Und die haben immer noch keine Eisenspitze, Diamantspitzhacke und so, was auch weiter. Aber eben, wenn jemand etwas dagegen hat, schreiben es doch mir. Wenn ihr nichts dagegen, dann mache ich so weiter langsam, also auf meinem Tempo. Das kann jetzt nicht sein, wie viel Holz wir da brauchen haben. Das ist ja nicht normal. So. Oh, no. So. Ich war der erste, der vorbei. Schon zum Glück schon. Ist jetzt schnell gegangen, ja. Ist schnell gegangen. Dann können noch Mauern da bei Monster fallen. Jetzt geht doch rechts. Zack, zack. Zügig, zügig. Ja. Vielleicht sieht von unten nicht der Hammer aus, können wir dann immer noch verbessern, wenn wir dann wirklich mal sehr viel Zeug haben und gut dran sind. Wie jetzt haben wir noch nicht, sind wir nicht reich, wenn man jetzt so sagen will. Also im Game. Zwei. Und wir müssen wieder runter. Juhu, das freut uns doch immer. Nein, freut uns nicht. Oh, das war fail gewesen. Ja, das war fail gewesen. Da nehmen wir ein paar Saplings auf, gehen wir ein bisschen abpflanzen. Wir brauchen unbedingt Holz. Holz. Holz, Holz, Holz. Ich höre ein Schaf. Aber unwichtig. Okay, nein, könnte man den einmal einsperren. Das sollte ja wieder gehen mit den Tieren, dass sie nicht mehr weggehen. Also, vielleicht geht es wieder nicht mehr, ich hoffe es einmal schon. Das wäre nicht so passend. Ist gut. Schön. Oh, der tote Arme. Ja, es tut mir sehr leid. So, tun wir noch ein bisschen Baum fällen. Und da ist eine Ente, sehr schön. Oh no, ich hab die, Go! So. Und unsere Achse geht auch mal bald zugrunde, aber geht schon noch ein bisschen. Da ist so ein Missgeburtbaum, yeah! Ich hasse die. Und was so viel überall aufbauen und so, nice. Ja, ich bin nicht gerade der Freund von so Bäumen. Und heute leckt es echt ein bisschen. Ist wirklich schade, ich weiß nicht wieso. Kann natürlich sein, weil, ich weiß nicht wieso. What the fuck, ja. Holz haben wir wieder genommen, genau 64. Jetzt haben wir 64, gehen wir schlafen. Auf mir können wir ein bisschen fighten gehen, mir egal. Ja, gehen wir noch ein bisschen fighten. Zuerst mal Zuckerrohr ein bisschen da. Oh, schade. So. Boah, voller, Mann, voller. Sollen auch alles beheben. Das da wird ich eine auch mal wieder holen. Gartenhäuschen. Ja, das Gartenhäuschen. Machen wir doch schnell, bevor ein Creeper kommt und alles kaputt macht. Das für die Heuler. Schwert gezückt. Weil man nie weiß, was auf sich zukommt. Bam, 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 bam. Wir gehen in die Schlacht. Da, da. Wir gehen in die Schlacht hinaus. Wir gehen in die Schlacht. Da, da. Zurück zum Skeletten und Creeperleine. Oh, ich bin dran. Oh, no, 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 no. Nein! Oh, shit. Ja, Mann. Da ist ein Creeperle. Der explodiert. Ja, der explodiert. Sehr schön. No. Aha, Schiller. Ah. Oh, fuck, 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 fuck. Ich versteck mich. Oh my God! Ich verrecke! No! What the fuck, was hab ich jetzt gemacht? No, ich verrecke. Nein, zum Glück noch nicht bis jetzt, noch nicht. Ente weg, sorry. Oder Hörnli, keine Ahnung. Ich sag dann immer Entli. Inna! Uffa! Und gute Nacht. No, fuck! Was soll die Scheiße? Ich will schlafen. Das ist ein Cake. There is a cake, man. Hä? Ah, da. Das ist ein riesen Cake. Cake, Cake, Cake. That's a riesen Cake. Ja, toll. Ich brauche Essen. Okay, das ist schon schöner, das ist schon schöner. Offen. Und dann gehen ein bisschen in die Kisten rein. Vielleicht sind's da unten Monster. Wo fast so tönt. Ne, sind's nicht. Essen. Ah, Essen haben wir noch gar nicht. Brauchen wir noch nicht. Oh, ja. Steinsachen. Das haben wir alles. Zuckerrohr. Das könnten wir wieder auf der anderen Seite rein tun. Ei wäre Monstersachen. Ah, Tiersachen. Und dann Monstersachen da. Das. Boah. Das. Und das. Und wir gehen wir mal rauf. Gehen schauen, wo die scheiß Monster sind. Welche sie nicht gesehen. Oh, so schlimm. Vielleicht oben Dach, kann auch sein, auf dem Dach. Yes. Ich fast so. Ja, das ist sie. Fick die, Mann. Schön. Und Sekunden. Wo ist sie jetzt? Komm auf, du Pisser. Oh, geil. Das ist chillig gewesen. Ah. Auf und schlafen, Mann. Oh. Ah, schlafen wir schon wieder. Und gehen wir wieder zurück. Ja. Es ist schon 10:30, what the fuck. Also morgen. Das geht ja nicht, das geht ja nach. Mender! Hab ich gehört. Ins Gartenhäuschen! Schnell, schnell, schnell. So. What the mehr viel. Ja, genau, habe ich vergessen. Ja, weiter haben wir auch nicht wenig. Und wir machen weiter mit der Monsterfalle. Los geht's. Fly. Ja, sieht geil. Oh mein Gott. Bist du, Mann. Oh, du Heilige. Alter! What the fuck? What the fuck? Bitte kein Creeper. Auf! Genau. Das kann jetzt nicht sein. Was soll da? Ich mach kurz einen Garten, komme wieder. Oder nein, nicht Cut, sorry. Wir tun neu rein, gehen wir wieder. Alter, wieso? Fehlt das immer, Mann? Scheiß Teil. Mann, das nervt. Boah, jetzt bin ich fast runtergefallen. So. Okay, da haben wir aufgehört. So. Und ja eben, ich habe sehr, sehr viel vor mit dir und ja, also ist fast nicht möglich, was wir wollen, was ich alles vorhaben. Und ich habe auch keine Begrenzung, wie lange ich das Let's Play mache. Aber ich hätte ja eigentlich vor, um etwas Spezielles mal bald machen. Ich weiß jetzt nicht was und welche Richtung. Deshalb bin ich noch ahnungslos. Und jetzt denen noch. Und eben da ist alles im Weg. Aber es ist nicht so schlimm. Ich will ja nur, dass man da aussteigen kann. Aussteigen aus dem Bus oder Zug. Ne. Ja, sie bauen. Oh, fail. Heute fail ich auch ein bisschen, aber failen gehört ja dazu, oder? Oder? Nein, Dennis, oh, okay. Oh, wir haben zu wenig Holz. Bitte nicht, bitte nicht. Doch, wir haben zu wenig, ja. Ah, fuck. So wenig, Mann. Das ist jetzt nicht so gäbig. Gäbig, gäbig. Und ich meine jetzt, ich komme jetzt nicht runter. Ue. Oh, shit. Fuck. Oh, no, no, no. Das ist ein bisschen unklug von mir. Oh mein Gott. Ich hätte jetzt echt gedacht, dass ich das überlebe. Ich nicht gewusst, dass es noch einer tief ist. Oh, fuck. Scheiße. Wieder alle XP weg, Mann. Das nervt jetzt. Oh, voll verspickt. Alle zusammen. Oh. What's here? Ah, da ist auch noch viel von mir. Oh my God. Sorry Leute für den kleinen Fail. Oh mein Gott. Das ist witzig. Also, wieder alles ordnen, das ist natürlich sehr schön. Kessel brauchen wir gerade noch. Eisenspitzhacke können wir dann auch verbrauchen. Wir haben genug Eisen, glaube ich jetzt einmal. Holz, ja, Erde auch. Schaufel ist da, Essen da. Leiter ist jetzt da. Und ja. Fail vorbei, machen wir weiter. Oh shit, man. Das hätte ich jetzt echt nicht gedacht. Und jetzt machen wir das alles tiefer. Nur weil ich da gestorben bin. Wenn wir da wieder reinkommen können. Wegen dem meine ich jetzt.